Die Efeulauben flimmern. Der Sommermittag lastet auf den weißen Terrassen und den schlanken Marmortreppen. Die Gitter und die goldenen Kuppeln gleißen. Leis knirscht der Kies. Vom müden Garten schleppen sich Rosendüfte her, wo längst der Hecken der schlaffe Wind entschlief. In roten Matten und geistern Strahlen zwischen Laub verstecken die Götterbilder über laue Schatten. Die Efeulauben flimmern. Schwäne wiegen und spiegeln sich in grundlos grünen Weihern. Und große fremde Sonnenfalter fliegen traumhaft und schillernd zwischen Düfteschleiern. insmeorchen. 맞et sich, Vielen Dank.